Willkommen im Sporthodärisch in der Freistunde heute, Tischtennis! Wir haben noch ein Video! Wir müssen schwerfen! Wir müssen schwerfen! Wir müssen schwerfen! Ich schwöre diesmal auf die Übertrieben, Leute! Nur mal, du kleiner Tyrro! Blutet die Schwänze! Egal, schlimm auf nicht, ist nicht schlimm, egal! Ich glaub, Sie sollten mal zum Arzt! Ihr geht jetzt einfach mal alle raus! So, raus! Tschöken, Herr Sonner! So, raus! Lukas, was machst du denn noch hier? Ja! So, raus! Ja! Das war mein Platz, Blink, ist gespelt, ist gespelt. I live where I'm from, I love where I'm from, Zonne und Beton.